Sein Wolfi. Der Saller Wolfi ist ein guter Spezi von mir. So, dann haben wir jetzt da vier frische Halbe, hä? Vier frische Halbe. So. Grüß Gott, tausendmal. Und Currywurst. Einmal, zweimal. Gib mal her mit dem Zeug. Tut mir gleich leid. Dreimal und viermal. Schau, Wolfi, für dich auch noch. Danke. Danke. Bitte. Merci. Jetzt meine ich, hab ich da einen Fehler gemacht. Warum? Ich hab jetzt auf eurem Tisch noch einen Fitnesssalat und eine Johannisbeerschorle. Gibt da noch wer? Nein, das passt schon, das ist meins. Was? Was? Ja. Echt? Jo, jo. Okay. Findest du jetzt? Einmal. Was tust denn du jetzt? Das tu ich jetzt in meinen Status rein. Weil den schaut mei alte gewiss wieder an. Und dann sieht die, dass ich ganz brav einen Salat iss. Und dann hab ich daheim keine Diskussionen heut auf die Nacht. Okay. Das haut hin, oder was? Freilich. Ja, tu mal um. Geh weiter. Das mach ich auch. Das mach ich auch. Tu mal die Schorle gleich noch her. Ja, genau. Warte. Warte. Und zack. Waren's wirklich, oder was? Fertig. Ja, du, wenn das so ist, tu mal her. Super. Weißt du was, schick mir du das Bild, wunderbar. Ja, passt. Ja. Aber jetzt Currywurst! Können wir anständig essen, ne? Mahlzeit. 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 Bayern Comedy wird unterstützt durch die private Landbrauerei Schönram.